Jeder kennt das Problem, Thema Rasenkanten. Im Sommer vertrocknen sie sehr schnell. Ich habe eine sehr gute Lösung und somit herzlich willkommen zum vierten Teil, Thema Kantenbewässerung. Im dritten Teil zum Thema Bewässerung hatten wir den Unterschied zwischen Getrieberegnern und Rotationsdüsen. Aber im Bereich von meinem Spielturm, wo wirklich nur ein paar Zentimeter Platz sind beide Versionen relativ unangenehm, weil sie immer gegen den Spielturm spritzen. Auch da habe ich eine richtig coole Lösung hier im kompletten Bodenbereich oder generell meine kompletten Rasenkanten habe ich auch damit gemacht. Denn Thema Rasenkanten, ich glaube, das Problem kennt jeder, die sind im Sommer wirklich extrem schnell immer braun. Denn dafür gibt es zwei Hauptgründe. Grund Nummer 1, und das ist auch ein Fehler, den ich persönlich gemacht habe und ich euch bitte, diesen nicht zu machen. Meine Rasenkanten sind komplett in Beton gesetzt. Also darunter Schotter, Beton mit gute 5 bis 10 cm und dann schön mit Betonschulter. Das Problem ist, dass Beton stark saugfähig ist und dadurch das ganze Wasser vom Rasen rausgezogen wird. Und da kam jetzt mein Fehler. Der Fehler war nicht das Setzen in Beton, sondern der Fehler war, ich hätte den Beton noch mit einer Dichtschlemme oder einer Bitumenschlemme einfach einschmieren sollen, damit dort kein Wasser mehr raus kann. Das ist Fakt 1. Fakt 2 ist natürlich auch, die Steine im Randbereich, der Beton etc. heizt sich im Sommer dermaßen auf, dass wir hier Temperaturen von ca. 50 Grad erreichen können. 40, 45, 50 Grad sind keine Seltenheit und dadurch wird eine extreme Hitze abgestrahlt und auch da wird dann der Rasen zusätzlich strapaziert und zusätzlich braun. Zudem habe ich dann weitere Probleme und zwar hier durch meine Wacholder. Die Wurzeln von der Wacholder gehen in meinen Rasen unterirdisch rein. Und auch hier im kompletten Bereich kann ich wässern, wie ich will. Die ziehen so viel Wasser raus, dass hier eine Bewässerung, eine normale Bewässerung von oben gar nicht ausreicht. Zudem habe ich hier, ihr glaubt es nicht und das weiß auch keiner, ich habe hier genau in diesem Punkt, wo ich stehe, habe ich einen Kontrollschacht. Der ist gar nicht tief, der ist wirklich nur 5 cm unter meiner Grasnarbe. Und auch hier zieht der Beton regelmäßig Feuchtigkeit raus und ich musste eigentlich jeden Tag, spätestens alle 2 Tage, eine ordentliche Gießkanne draufpacken, damit dieser Bereich nicht austrocknet. Aber ihr seht es vielleicht auch auf den Drohnenaufnahmen, man sieht jetzt gar nichts mehr davon. Und was die Lösung ist, ist wirklich simpel und einfach, die zeige ich euch jetzt. Die Lösung für das Problem ist simpel und einfach. Und zwar ein Perlschlauch. Ein Perlschlauch ist kein normaler und gewöhnlicher Gartenschlauch, sondern er hat ganz feine Mikrostruktur und dadurch perlt regelrecht das Wasser raus. Das heißt, er ist so offenporig, dass das Wasser regelrecht rausperlt und schön gleichmäßig im Rasen, im Wurzelwerk das Wasser unterirdisch verteilt und durch die kapillare Aktivität vom Boden wird das Wasser regelrecht aufgesaugt. Das Coole ist, ihr habt keine Verdunstungsrate, denn die Wurzeln bekommen sofort Wasser ab. Und somit habe ich in allen Problembereichen, Wacholder, Spielturm und überall da, wo die Sprenger mal mehr oder weniger nicht ausreichend sind, habe ich ringsrum auch um meine Rasenkanten so einen Perlschlauch vergraben. Es ist sehr einfach, es ist sehr simpel, diesen zu vergraben. Ich muss auch nachher noch etwas machen, das seht ihr auch in der Praxis. Ganz entscheidend ist zum Beispiel, ihr müsst ein paar Dinge beachten. Zum Beispiel müsst ihr den Wasserdruck beachten. Immer ideal mit einem Druckminderer, denn die Schläuche sind sehr empfindlich. Ist der Druck zu hoch, dann explodieren sie regelrecht oder es kommt zu viel Wasser raus und sie werden beschädigt. Deswegen ganz wichtig,
bitte macht euch beim Hersteller schlau. Ihr findet alle Links unten in der Videobeschreibung. Da könnt ihr das Ganze kaufen in verschiedenen Längen. Die sind auch gar nicht so teuer. Und da gibt es auch Verbindungsstücke, Eckstücke, Endstücke, alles Mögliche dazu. Filteranlagen, ganz wichtig, ihr braucht nochmals einen Vorfilter, einen Feinstfilter, denn die sind mega empfindlich, was Dreck, Sand, sonstiges angeht. Und ich habe diese Perlschläuche in meinem Rasen schon seit 5 Jahren vergraben und alles ist top. Sie funktionieren immer noch und somit bin ich total happy. Wie gesagt, muss ich heute auch noch was einbauen, das machen wir jetzt und da gibt es ein paar Praxistipps. Wenn die Perlschläuche drin liegen, solltet ihr eins beachten, beim Erifizieren müsst ihr aufpassen. Denn so ging es mir. Ich habe nicht aufgepasst und beim Erifizieren habe ich nicht nur einmal, ich habe den kompletten Perlschlauch durchsiebt und deswegen muss ich jetzt auch etwas neu machen. Und zwar, ich muss von diesem Bereich hier die komplette Rasenkante erneuern, beziehungsweise den Schlauch erneuern. Ich muss einmal hier rüber und muss es dann bis zum Sandkasten wieder anschließen. Denn wie gesagt, ich habe erifiziert, hauptsächlich im Randbereich und da habe ich es mehrmals getroffen. Ja, es ist wirklich eigentlich total einfach. Es ist auch gar nicht anstrengend. Ihr müsst wirklich einfach nur mit so einem Rasenkantenstecher einmal reinstechen, ordentlich hin und her wackeln und dann war es das eigentlich schon. Und hier hört ihr vielleicht auch, richtig gut hochheben, sodass die Wurzeln aus dem Untergrund sich richtig lösen. Auch hier rein. So, nochmal. Und dann ordentlich Luft machen. Und wenn ihr das gemacht habt, also wie gesagt, relativ einfache Arbeit, und wenn ihr das gemacht habt, könnt ihr den Schlauch hier drunter schieben. Ihr rollt ihn einfach etwas auf und schiebt ihn dann hier drunter. Grasnarbe anheben und dann drunter das Teil. Und hier dann rein. Und hier ist es auch ratsam, natürlich das Ganze nicht im Hochsommer zu machen, wenn alles vorher trocken ist, sondern es sollte relativ feucht sein. Auch hier seht ihr wieder, wie man es richtig schön reinmachen kann. Und hier einfach drunter. Der ganze Schlauch sollte circa, ich sag mal, zwischen 7 und maximal, wirklich maximal, ich sage jetzt eher mal zwischen 5 und 7 cm vom Rand wegliegen. Das wäre natürlich perfekt, denn sonst, wenn er zu weit außen liegt, dann verschwendet ihr zu viel Wasser, weil der Beton zu viel Wasser saugt. Liegt er zu weit innen, kommt durch das Kapillare der Wasserzug nicht bis ganz raus. Also zwischen 5 und 7 cm wäre es ideal. An alle Robi-Besitzer, das ist genau in diesem Bereich, wo natürlich das Roboterkabel rumläuft. Ich habe jetzt bei mir hier nicht drauf geachtet, denn ich habe mich entschieden, mein Robi, der kommt weg, beziehungsweise ich lasse ihn gar nicht mehr fahren. Das Teil nervt mich einfach zu sehr. Deswegen achte ich persönlich da jetzt nicht mehr drauf. Ja, und das war es eigentlich dann schon. Einfach schön verteilen, eingraben das Ganze und dann einfach, wenn ihr fertig seid, anschalten und die Rasenkanten hier mal richtig matschig werden lassen. Und dann könnt ihr das Ganze auch noch besser reindrücken und könnt ihr das Ganze auch noch besser wieder zumachen. Und das war es dann eigentlich schon. Ich mache jetzt mal soweit fertig. Ich mache jetzt weiter. Und dann gibt es noch einen kleinen Tipp. So, das war's. Nur noch verbinden. Wie gesagt, da gibt es so coole Verbinder und den Schlauch, den könnt ihr ganz einfach mit einem scharfen Messer abschneiden. Der ist wirklich total weich und flexibel. Wir schneiden das gleich ab und verbinden das Ganze. Dann einfach nur drüber schieben und das sind so Widerhaken und dann verbindet sich, dann geht dies auch nicht mehr auseinander.
das war's. Und jetzt nur noch einschalten und schauen, ob alles funktioniert. Jetzt seht ihr gleich, dass es rausperlt, im besten Fall. Man hört's, dauert immer etwas, bis sich die ganze Schläuche mit Wasser füllen. Und dann kommt das Wasser raus. Da fängt schon an. Hier. Und so wird dann die ganze Rasenkante bewässert. Mal hier aufmachen, hier sieht man es auch. Diesen Bereich. Das Coole ist, ihr braucht im Winter diesen Schlauch nicht frostsicher zu machen. In dem Moment, wenn ich jetzt hierher gehe und das Ganze wieder deaktiviere, dann läuft das komplette Restwasser voll aus dem Schlauch und somit ist auch der ganze Schlauch frostsicher. Jetzt geht ihr nur noch her und müsst nur noch in diesem Bereich wieder alles säuberlich zumachen. Und ihr seht auch schon hier, dass man eigentlich so gut wie nichts sieht. Und da auch einen kleinen Tipp, lasst den Schlauch jetzt einfach 10 Minuten laufen, dann wird der ganze Boden schön matschig und weich. Und dann könnt ihr das besser zudrücken und könnt das voll schön eben machen. Das fängt jetzt auch schon an. Und dann geht ihr einfach mit einer schweren Walze, zum Beispiel mit einem Spindelmäher oder mit einer Rasenwalze her und fahrt einfach 1-2 Mal drüber. Und das war's. Und in 10 bis 14 Tage seht ihr da absolut gar nichts mehr. Und ihr habt vor allem immer schöne, saubere, grüne Rasenkanten. Einmal drüber und man sieht so gut wie gar nichts mehr. Ich gehe jetzt noch ein zweites Mal drüber und dann passt es soweit. In ein paar Tagen ist es dann zugewachsen. Bevor jetzt sich vielleicht der ein oder andere fragt, warum ich denn meine Rasensprenger nicht einfach weiter rausstelle, damit der Rand besser bewässert wird, das funktioniert leider nicht. Also funktioniert schon, aber es bringt nichts. Und deswegen komme ich zumindest nicht um eine Kantenbewässerung drumherum. Von der Tiefe noch einen kleinen Tipp. Ich würde es nicht tiefer als 10 cm in den Boden reinmachen, da das Wasser ja tendenziell eher nach unten geht wie nach oben. Somit ist es eigentlich ideal maximal bei 10 cm. Zweiter Tipp, wenn ihr genug Wasser zur Verfügung habt, weil Druck brauchen diese Perlschläuche ja so gut wie keinen. Und dann habt ihr vermutlich auch noch Druck übrig und dann könnt ihr auch so wie ich zum Beispiel noch weitere Dinge anschließen. Ich habe zum Beispiel bei mir hier noch eine Hochbeetbewässerung gebastelt und ihr seht, die geht automatisch dann mit an und somit wird auch das Hochbeet ideal bewässert. Genauso wie an meiner Steinmauer, die ganzen Pflanzen, die werden auch mit bewässert und das Ganze lasse ich dann so alle 2 Tage laufen. Und da ist es auch wichtig, ich habe bei meiner Hydra-Wise von Hunter eine sogenannte Sickerphase eingebaut. Bedeutet, ich bewässere 7 Minuten, 10 Minuten, je nach Temperatur, wird ca. 10 Minuten bewässert und dann 15 bis 20 Minuten Pause gemacht und dann nochmals 7 bis 10 Minuten bewässert. Und dadurch sorgt ihr einfach, dass das Wasser definitiv weg kann, also vom Boden aufgenommen werden kann und nicht abfließen kann über eure Rasenkanten drüber oder sonst irgendwas. Und das Ganze tut natürlich dann auch dem Hochbeet gut, wenn da einfach eine Sickerphase, eine kurze Pause da ist. Ansonsten denke ich, ich habe alles gesagt. Wenn Fragen sein sollten, unten in die Kommentare rein. Diese beantworten wir natürlich sehr gerne. Die Links zum Perlschlauch und allem, was dazugehört, Hochbeetbewässerung etc. findet ihr auch unten in der Videobeschreibung. Ansonsten sage ich einfach vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Ciao.